Millionär oder hinter Gittern, Plan A oder Plan B, Yamaha oder AMG. Und wir warten, bis die Sonne unten ist. Wir warten, bis es dunkel ist. Es geht los, ich träume wieder über Geld. Scheiß drauf, heute bin ich kriminell. Ich denk an Mama, es macht leise Piep. Mein Herz rast, ich krieg weiche Knie. Ich denke nach, ich würde gerne wieder umkehren. Doch ich schulde jemand was, es ist unfair. Und die Frage in meinem Kopf, warum mach ich das? Nur für sie, genau dafür mach ich das. Damit sie kriegt, was sie braucht. Für das, was sie noch nicht weiß. Für das Kind in ihrem Bauch. Hoch, ich meint es wirklich, Hände hoch. Ich mach das nicht umsonst, das ist Gangsterlauf. Und ich weiß, es ist schlecht, was ich mache, doch das Leben ist nicht fair. Pack das Geld in die Tasche, wir haben es fast geschafft, schnell los, raus hier. Bevor das Licht da draußen blau wird. Ich atme tief ein, was es wirklich wert? Ja, das war es wirklich wert, ich hoffe, dass sie glücklich wird. Ja, in dieser Nacht bin ich ein Schlechter. Sie ist ein Engel, doch ihr Mann ist Verbrecher. Worauf habe ich mich da bloß eingelassen? Versuche erst gar nicht, die Spielchen zu durchschauen. Sie ergeben sowieso keinen Sinn. Aber wenn du etwas anfängst, dann bring es auch zu Ende. Ich wollte nur, dass sie glücklich ist. Bin ich jetzt ein schlechter Mann? Das, was ich gemacht habe, hätte ich nicht mal für mich selbst getan. Mir kommt es vor, als wird der Mond lachen. Bitte, lieber Gott, kannst du die Welt für immer so lassen? Ja, sie hat Echtes verdient. Und deswegen wurde ich heute Gangster für sie.